Hier ist das S-Doc Fix von SmartThings. Zum Lieferumfang gehören zunächst natürlich eine Bedienungsanleitung, ein Steckschloss mit zwei Schlüsseln, entsprechendes Zubehör, das sind vor allem Spacer zum Ausgleichen der verschiedenen iPad-Dicken und natürlich die eigentliche Wandhalterung. Ich zeige jetzt, wie das iPad in die Wandhalterung eingesetzt wird. Dazu muss man sich zunächst vorstellen, dass hier auf der rechten Seite der Ladestecker eingesteckt ist. Dieser wird hier von hinten über das Netzteil rechts in die Wandhalterung geführt. Das iPad wird also hier rechts hineingesetzt und auf der linken Seite wird die zweite Abdeckung dann oben drauf geklipst. Damit die Abdeckung nicht wieder herunterfällt, kann man nun über dieses Steckschloss die Wandhalterung abschließen und das iPad ist jetzt dauerhaft in der Wandhalterung fixiert. Es wackelt nicht, es klappert nicht, man kann es auch nicht herausnehmen ohne den Schlüssel. Es ist also eine Wandhalterung, die eher zur dauerhaften Montage des iPads konzipiert ist. Wichtig ist, dass dennoch der Home-Button zugänglich ist, sodass das iPad vollständig bedient werden kann, auch wenn es an der Wand montiert ist. Die Montage des S-Doc Fix ist sehr einfach. Man benötigt lediglich 4 Schrauben, um die Wandhalterung auf der Wand zu montieren. Hier gibt es auch keine Einschränkungen. Das heißt, man kann die Wandhalterung sowohl an Trockenbauwänden als auch am Mauerwerk installieren. Grundsätzlich besteht die Möglichkeit natürlich, dass S-Doc Fix horizontal oder auch vertikal zu montieren. Und für die dauerhafte Stromversorgung des eingesetzten iPads gibt es als Zubehör ein Unterputznetzteil, welches dann in einer Unterputzdose hinter der Wandhalterung montiert werden würde. Das S-Doc Fix ist in den Farben Silber oder Schwarz erhältlich. Die Frontabdeckungen bestehen aus eloxiertem Aluminium, ebenso die Basisplatte, die an die Wand geschraubt wird. Alle anderen Teile bestehen aus hochwertigem, teilweise verstärktem Kunststoff. Das S-Doc Fix gibt es für alle gängigen iPad-Größen.